Jerusha Hofer, ich bin 37 und ich arbeite hier in der GVC in der Seelsorge, für die Frauenseelsorge und im Backoffice-Bereich. Christ ist für mich persönlich eine Bereicherung, dass ich vor 20 Jahren persönlich erleben, was das eigentlich bedeutet, das Christ sein, dass nämlich eine unverdiente Gnade ist, ein Geschenk, das ich jeden Tag darf mit dem aufwachen und wissen, egal was kommt und egal was ist, ich bin getragen und ich bin geführt vom Vater im Himmel und ich darf mit meinen Verfehlungen und meinem Versagen auch immer wieder zu ihm kommen und er trägt mich durch und er gibt mir die Ruhe in den Stürmen mitten im Leben. Seit wir Kinder haben, wir haben zwei Kinder, hat das nochmal eine neue Bedeutung angenommen, das Vorleben auch. Weil man wird ja sehr direkt konfrontiert, wenn man Kind hat, wenn man etwas anders macht, wieder dass man es sagt. Und so habe ich mir das auch zu Herzen genommen, dass ich mit meinen Kindern das will, wirklich das, was ich ihnen sage, auch vorlebe und sie auch möglichst auf den Geschmack bringen von dem Glauben und auch sie ihnen helfen, sie begleiten auf dem Weg in die Selbstständigkeit auch kommen mit, sei das jetzt in Form von Bibel lesen oder Gott anbeten oder auch mal eine Gebetsrunde als Familie zu haben, wo man zusammen einfach jeden lost und dann tun wir es einander mitteilen. Das sind so wichtige Punkte in unserem Familienleben, wo wir probieren, so regelmäßig wie möglich zu machen. Für mich persönlich ist es dadurch, dass ich Strukturen gerne habe, hat sich das so eingestellt bei mir, dass ich am Morgen, wenn ich aufstehe, wirklich als erstes probiere, die Bibel zu lesen und auch so in den Tag starte und dann auch mit meinen Töchtern zusammen am Morgen auch eine kurze Andacht habe. Und so probiere ich dann etwas von dem, was ich am Morgen lese, mit in den Alltag einzunehmen. Und manchmal gelingt es und manchmal weniger. Und den Tag versuchen wir auch so abzuschliessen als Familie, dass wir zusammen beten oder auch noch etwas aus einem Andachtsbuch lesen.